So, servus. Jetzt muss ich, bin total zerrupft, weil ich bin nämlich ja im Urlaub und überhaupt und jetzt halt hab ich keine Zeit gehabt für Make-up und Ähnliches. Wir sind unterwegs, wir waren jetzt grad in Berchtesgaden und jetzt sind wir unterwegs zum Graubenhof, wenn wir schon in der Nähe von Blauer Hall sind, und besuchen wir den da. Es ist echt schön, jetzt muss ich mal schauen, ob ich euch das zeigen kann. Moment. Also Bayerisch Gmain, glaub ich, heißt das, wo wir sind. Bin mir gar nicht sicher. Das Schöne ist, es versteht mich da echt jeder. Im Gegenteil, es sind ja ganz viele Franken da, die meinen, ich komm von da. Also nicht schlecht. Dass ich mich anhör wie ein Oberbayer, hab ich auch nicht gewusst. Also zumindest so ungefähr. Ja, es ist sehr schön. Wirklich kann ich euch empfehlen. Also es ist quasi schon schön. Ich meld mich dann, am Chiemsee ist es auch schön, ja, da hat es uns allerdings hübsch erwischt gestern und trau niemals einer Wetter-App, weil heut soll es nämlich greislich sein. Heut ist schön. Gestern soll es schön gewesen sein, da hat es uns dann erwischt, aber ist wurscht. Aus dem Fenster rauszuschauen ist immer noch die beste Wetter-App. Mein Tipp des Tages. Pfiat euch.